Hallo! Mein Name ist... doch eigentlich völlig egal. Und ich habe diesen Wahlkampf des jungen CSU-Politikers gestaltet. Auf seinem Plakat steht... Das haben wir natürlich ganz bewusst so gewählt. Der Mann ist das jüngste CSU-Mitglied überhaupt. Der zieht den ganzen Schnitt zwei Jahre nach unten. Das wollten wir hervorheben und haben im Internet mal geguckt, was so groovy ist, was bei der Jugend ankommt. Da sind wir auch gleich auf diesen Haftbefehl gestoßen, der sich ja neulich mit Uli Hoeneß angelegt hat. Das stand ja überall, Haftbefehl gegen Hoeneß. Und da dachten wir, hm, die Sprache verstehen wir nicht. Die muss cool sein, die muss groovy sein, die nehmen wir. Natürlich gab es auch noch ein paar andere Auswahlmöglichkeiten. Erst wollten wir zum Beispiel schreiben, gib mir noch einen Schluck, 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 noch einen Schluck. Ja, bin jabba-dabba-dai. Das war dann aber sogar uns ein bisschen zu inhaltsleer. Obwohl er das wirklich gesagt hat, letztes Oktoberfest. Dann hätten wir uns fast entschieden für, steige aus dem Bett, dreh den Swag auf, schaue kurz in den Spiegel, sag what up. Yeah, I'm getting money. Aber Schwarzgeld und so, etwas zu ehrlich. Tja, und dann wäre unsere Wahl fast gefallen auf 30%, Flamingos und Flipper. Wir wollten uns vielleicht noch umentscheiden auf, ich trainiere Beine nicht, weil man sie hinterm Rednerpult nicht sieht. Und dann kam halt diese Chabo-Geschichte, haben wir sofort genommen. Leider passt nur Chabos Wissen, wer der Babo ist auf das Plakat. Im nächsten Wahlkampf wollen wir aber auch unbedingt drauf drücken, Und das sind ja auch irgendwie die Werte, die wir in der CDU und CSU vermitteln wollen. Schon der Merkel-Wahlkampf lief unter dem Thema. Hängen wir irgendwo ihr Gesicht auf, dann erinnern sich schon die Chabos, wer der Babo ist. Wir wissen natürlich auch, wer der Babo ist, wer der Obama ist. Chabos Wissen, wer der Babo ist. Das ist auch das Motto vom neuen Bundeswehreinsatz. Schade, dass es da so viel Kritik gab. Vielleicht lag das an der Sprache. Wir haben beschlossen, dass wir zukünftig mit der Zeit gehen müssen. Englische Songs sind die neuen deutschen Songs. Ich hab da auch schon so ein paar rausgesucht, die vielleicht ganz gut passen würden. I'm friends with the monster. Passt zum Beispiel für Politiker mit Lobby-Kontakten. Motherfucking Animals ist vielleicht eher was für die Grünen. And will never be royal. Das ist Horst Seehofer. Bevor du kamst, war ich nur einer dieser Steine. Per Steinbrück. Für den geht übrigens auch... Oh niger, 20$ in my pocket. Talk dirty to me. Rainer Brüderle. Das Potential ist auf jeden Fall da. Ich hoffe jetzt nur, dass die Jugend auch mal offen ist für coole Politik. Yeah! So. Das kommt jetzt auf dieses YouTube. Na gut, sag Bescheid, wenn das ausgestrahlt wird. Ja! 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 Ja!